Hallo liebe Leute da draußen, ich bin's wieder, euer Dave, heute mal wieder mit einem schönen Review zu einer günstigen Airbrush-Pistole. Werde ich jetzt sehr oft gefragt in letzter Zeit, zeig endlich mal ein paar günstige Einsteigermodelle, gerade bei vielen Anfängern ist das ein großes Thema, was für eine Pistole nehme ich etc. Und da habe ich mir gedacht, eine Pistole, die ich immer wieder gehört habe, war die Sparmax. Und dann habe ich mir gedacht, komm, schauen wir uns die doch einfach mal an und testen das ganze Ding und machen da mal roundabout einfach so ein Gesamteindruck und dann gucken wir mal, ob ich die euch empfehlen kann oder nicht. Und das hat mir eigentlich, habe ich eigentlich irgendwie richtig Bock drauf. Und wir schauen uns auch noch die H&S, also die Hardon & Steenbeck, die, wie heißt sie jetzt nochmal? Die Ultra, so, Ultra. Die Pistole schauen wir uns auch noch an, die liegt ungefähr, die ist glaube ich 10 Euro teurer oder 15 Euro. Und ist aber im gleichen Segment wie die Sparmax hier. Und dann kann man die mal so ein bisschen vergleichen, ein bisschen angucken, was Pro und Contra ist. Und dann mache ich nämlich da auch noch ein Review zu und dann können wir uns die nacheinander mal angucken. Weil ich merke doch, dass viele sich dafür sehr interessieren, aber einfach nicht wissen, was nehme ich. Nehme ich eine Hardon & Steenbeck, nehme ich was von Iwata, nehme ich einen billig Scheiß für den Anfang oder nehme ich mir gleich die Micron für 500 Euro etc. Also wenn ihr da schon mal so ein bisschen was vorab sehen wollt, dann ich habe schon ein Review zu der Infinity gemacht von H&S und die Infinity, da habe ich dann auch noch die CA Plus Variante gezeigt, die Evo Silver Line gezeigt und jetzt habe ich mit der Ultra eigentlich die ganze Familie komplett bei Hardon & Steenbeck, also schlecht sind die schon mal nicht, das kann ich schon im Vorfeld sagen, weil sonst würde ich sie selber nicht so viel benutzen. Aber ich muss auch sagen, die Iwatas gefallen mir auch sehr gut, die ich jetzt da habe, die finde ich auch schon sehr, sehr geil. Und legt nochmal da ein bisschen eine Schippe drauf. Aber wie gesagt, wir schauen uns mal günstige Modelle an, weil ich ja auch viel Rückmeldung kriege, so ja, ich will mir jetzt nicht gleich was Teures kaufen. Ich will erstmal so ein bisschen schauen, ein bisschen machen, aber jetzt auch nicht gerade den billigsten Scheiß von Amazon Kack, so wo halt nach 3-mal benutzen einfach kaputt geht oder auseinanderfällt. Ja, verstehe ich auch, dass man sich am Anfang vielleicht nicht gleich für 200 Euro ein Gerät kauft, sondern eher so im unter 100 Euro Bereich oder für manche sind auch schon 100 Euro zu viel. Deswegen habe ich mir das eben gedacht, dass wir die Sparmax nehmen. Die liegt jetzt nämlich hier. Ich glaube bei Airbrush for You hat die glaube ich 50 Euro gekostet. Da bin ich mir jetzt aber nicht hundertprozentig sicher, aber ich glaube so um den Dreh rum. Das ist so nicht ganz korrekt. Und wenn wir gerade schon dabei sind, Airbrush for You hat mir das ganze Gerät. Der Gerät wird nie müde. Der Gerät schläft nie ein. Der Gerät ist immer vor der Chef im Geschäft und schneidet das dünne Fleisch schweißfrei. Gesponsert hier für das Review und Review drüber zu machen. Also das wird euch wieder schön präsentiert von Airbrush for You. Die Jungs sind richtig geil. Sehr cooler Familienbetrieb, was das Airbrushen angeht. Wirklich kompetent, kann ich euch nur sagen. Schaut da gerne mal rein, wenn ihr da Bock drauf habt. Und die haben mir die eben zur Verfügung gestellt, dass ich sie euch zeigen kann und dann einfach da mein Fazit habe. Und ich zeige es einmal ganz kurz, um welches es geht. Hier dieses Modell, Sparmax SP35. Und ja, ich bin einfach mega gespannt, wie die abliefert. Ich habe ja selber eigentlich sofort mit der Evolution Silverline gestartet, also eher schon so ein bisschen mittelpreisiger im Bereich, sagen wir es mal so. Hatte da eigentlich ja nie so die Probleme, aber ich bin wirklich einfach gespannt, wie das Ding so generell abliefert von Sparmax. Und dann schauen wir uns nämlich demnächst einfach mal noch die Ultra an von H&S als kleinen Vergleich und vielleicht irgendwann noch, wenn es dann passt, noch die Iwata Neo, also das Einsteigermodell, jetzt rülpst hier schon wieder rum, von Iwata. Dann haben wir einfach mal ein bisschen einen Vergleich, dann könnt ihr da mal ein bisschen schauen. Die ist nämlich, glaube ich, nochmal einen kleinen Ticken teurer als die Ultra. So haben wir 3 Pistolen, die einfach vom Preis her immer ein bisschen aufsteigend sind. Und dann kann man da einfach mal schauen. Und wie gesagt, habe ich mega Bock drauf. Und unterstützt auch mich gerne, wenn ihr das möchtet. Dafür findet ihr alles in der Infobox. Mein Merchant-Shop, wo ihr so ein geiles T-Shirt kriegt. Hier. Das seht ihr gleich doppelt so sexy aus. Oder Entschuldigung. Oder lasst mir einen Ovolus da, wenn ihr Bock habt. Wie gesagt, schaut gerne bei meinem Partner vorbei. Da findet ihr auch einen Haufen Zeug. Richtig geiles Zeug hat der. Und
dann würde ich sagen, flitzen wir mal zum Maltisch und schauen uns die ganze gerne einfach mal schön in Ruhe, schön nah von nahem an. Kann ich es euch direkt zeigen und dann malen wir natürlich auch wieder ein bisschen rum. Ich muss mal schauen, ob ich die irgendwo gleich, vielleicht nehme ich eine der Pistolen für irgendeine Live-Session mal. Dann kann ich sie direkt probieren und dann gucken wir einfach mal, wie die so abliefert. Oder ich male so ein bisschen rum, einfach mal schauen. Und dann würde ich sagen, flitzen wir ab zum Maltisch. So, ihr Lieben, herzlich willkommen am Maltisch. Und wir schauen uns heute, wie gesagt, die Sparmax an, SP35. Ihr seht es ja schon. Und wir beginnen mal ganz klassisch mit dem Unboxing von dem Gerät. Das wird so ausgeliefert in so einer in so einer Pappumrandung, wo jetzt einfach mal nur der Name draufsteht. Ganz schlichtes Design. Gar nicht schlecht. Und darin verbirgt sich dieses wunderschöne Brillenetui. Hat mich erstmal direkt daran erinnert. Und musste ich ein bisschen lachen, aber ich finde es ehrlich gesagt wenn man mal die Gun irgendwie rumtransportieren will, finde ich es eigentlich gar nicht dumm. Das ist aber ein richtig praktisches Transportteil, um ehrlich zu sein. Finde ich die gar nicht so blöd. Und es ist eigentlich ganz, ganz nett gemacht. Die Oberfläche ist so ein bisschen mit Metal, also mit Metal sei schon, so mit Metallic-Flocken drin und so und sieht eigentlich, wie gesagt, ganz, ganz nett aus und erfüllt seinen Zweck, ist natürlich jetzt nicht so hochwertig oder so cool wie bei den Ivatas oder bei den Hadern in so einer Verpackung, aber recht funktionell und macht genau das, was es soll und bietet sich halt auch, wie gesagt, zum Rumtransportieren eigentlich ganz arg an. Deswegen war ich jetzt von der Verpackung fand ich die gar nicht schlecht und war eigentlich recht angetan davon. So, jetzt holen wir mal die Gun raus. Ich mit meinen fetten Wurstfingern musste erstmal gucken, dass ich die überhaupt irgendwie da rauskriege. Und das ist das Teil. Und man muss, glaube ich, nicht lange raten, um zu verstehen, woher Sparmax sich die Inspiration nimmt, von welcher Firma das her abgeleitet wird. Das erklärt sich, glaube ich, von selber. Auf jeden Fall ist jetzt erstmal machen wir hier mal noch weiteres Unboxing. Eben noch so ein Reinigungspinsel mit dabei. Braucht man jetzt ehrlich gesagt nicht unbedingt. Ich bezweifle auch, dass der lange durchhält. Und wir haben eine zweite Düsenkappe. Ich habe die andere, die jetzt schon davor drin war, durch die hier ersetzt. Das ist normalerweise die Standard drauf ist, einfach eine normale Düsenkappe und da wäre jetzt eben noch eine drin gewesen, die so ein bisschen freier ist zum besser schaffen. Und hier haben wir tatsächlich noch was, um die Pistole von Double Action auf eine Single Action umzubauen. Und ich verstehe ehrlich gesagt nicht ganz genau, warum, weil eine Double Action ist ja Luft und Farbe gleichzeitig geben und eine Single Action ist das eben nicht. Da habt ihr dann keine so eine Regulierungsmöglichkeit und dann ergibt sich mir da nicht so ganz der Sinn. Er ist dabei, ist jetzt nicht unbedingt schlecht, aber auch nicht unbedingt gut. Das einzige Positive, was ich finde, ist, dass bei dem Teil eben nochmal eine Dichtung drum ist, die exakt die gleiche ist wie bei dem anderen Griffstück. Hier bei dem anderen Teil, wo dann eben wo wir eben dann eine zweite Dichtung haben im Endeffekt, um die nachher mal austauschen zu können. Ist da schon mal nicht schlecht, aber brauchen tut ihr das absolut nicht. Wer will denn heutzutage noch eine Single-Action-Pistole haben, wo dann Dauerluft kommt oder so? Also das ist ja völliger Käse. Also, gibt sicher seine Anwendungsmöglichkeiten, aber in unserem Hobbybereich hier oder in unserem Profibereich brauchen wir es schon dreimal nicht. Deswegen, natürlich noch der Schlüssel, den habe ich jetzt gerade eben noch relativ fix rausgeholt. Den brauchen wir natürlich, um die Düse wieder zu demontieren, weil sich die Sparmax sehr stark an der Ivatas orientiert vom ganzen Aufbau und so. Man könnte auch behaupten, es wären ganz schön freche Kopien teilweise, weil die schon sehr verdammt ähnlich aussehen. Jetzt habe ich hier mal noch versucht, mit meinen dicken Wurstfingern noch die Anleitung da unten rauszukramen, die da drin war. Die war sehr fest. Ich wollte einfach nur mal gucken, was da so drinnen steht, um nochmal zu verstehen, ob das Ventil auch wirklich für die Single-Action-Umbau ist. Und hier steht sogar dran, Single-Action-Ventil, Installationsanweisung. Und wie gesagt, braucht es ja nicht, aber dann haben wir auf jeden Fall eine Ersatzdichtung. Was ich hingegen ganz, ganz, ganz gut finde, ist eben hier oben das Bild, dass man einfach mal einen Überblick kriegt von den
einzelnen Dichtungen und von den Bestandteilen. Das finde ich eigentlich, sowas sollte eigentlich bei jeder Gun mit dabei sein. Damit man einfach auch am besten noch mit einer Nummer, wo man dann einfach ratzfatz im Internet gucken kann und sich dann das entsprechende Ersatzteil dann gleich bestellen kann. Das fände ich bei Harder und Steenbeck geil, das fände ich auch bei der Iwata geil, damit man einfach immer weiß, dass man in der Gun drin einfach einmal reingucken muss, dann Dichtung X, Nummer Y gebe ich bei Airbrush4U ein, kriege das Ersatzteil fertig. Also das finde ich gar nicht schlecht. Und hier unten sind wir nochmal die verschiedenen Modelle von der SP35-Serie. Wir haben ja einmal, ich habe jetzt die hinten mit dem offenen Griffstück und dann gibt es noch eine mit zu einem Griffstück und eben eine mit dem Farbmengenregulierer hinten dran. Aber wie gesagt, ich habe die normale SP35 und nicht die 35B oder C. Farbmengenregulierer braucht man jetzt ehrlich gesagt als Anfänger nicht unbedingt. Man soll ja erstmal lernen, mit der Gun umzugehen und deswegen finde ich das Käse. Und das mit dem offenen Griffstück ist gar nicht schlecht, weil da kann man dann eher mal schnell zwischenreinigen etc. und da einfach mal ein bisschen rumspielen. Finde ich immer gar nicht so verkehrt. Und das war jetzt erstmal so der Inhalt. Was hier ganz wichtig ist hier, der ein Achtel Anschluss hier unten dran, also der Stecknippel, der ist nicht dabei bei der Gun. Den müsst ihr euch noch extra besorgen. Oder ihr habt eben einen Schlauch, den man direkt anschrauben kann, dann fällt es für euch weg. Aber der Stecknippel mit dem 1/8 Gewinde da, den müsst ihr auf jeden Fall euch mitbestellen nochmal, damit das Ganze eben einfach funktioniert bei euch, weil sonst habt ihr die Gun aber nicht den Anschluss und dann guckt ihr blöd aus der Röhre, wenn ihr keinen Schlauch habt, der eben so einen Anschluss hat. Genau. Und dann würde ich sagen, schauen wir uns doch das Gerät einfach mal kurz so im Gesamteindruck an. Also ich muss sagen, die Gun ist ziemlich groß und echt verdammt schwer. Also sie ist, finde ich, deutlich schwerer als die anderen. Und eben hier zeige ich euch mal, bei der Evo haben wir den normalen Aufsatz und bei der CR haben wir hier eben so einen Feinline-Kopf. Und ich denke mal, die zwei Düsenkappen hier sind auch so ein Pendant dazu, quasi die normale Düsenkappe und hier eben eher so eine Richtung Feinline-mäßig, dass da einfach mehr Luft dran kann, damit man noch feiner arbeiten kann. Also als Anfänger würde ich euch die Feinline dann empfehlen und baut die standardmäßig weg. Lasst aber, wenn ihr Anfänger seid, lasst ihr sowieso die Kappe drauf. Macht nicht den Fehler und macht die gleich weg. Da tut sie euch keinen Gefallen. Und jetzt gucke ich einfach mal so vom Handling, wie fühlt sie sich an, wie hebt sie sich, wie ist das Gewicht. Und ich muss sagen, so der erste Eindruck roundabout gefällt mir echt gut. Hätte ich jetzt von so einem 50, 60 Euro Gerät nicht erwartet. Und ich check jetzt hier gerade mal so ein bisschen kurz die Größe zu der Evo Silverline ab und eben so ein bisschen das Gewicht. Und man sieht schon, dass die Sparmax ein bisschen dicker, ein bisschen schwerer ist und nicht ganz so geschwungen. Und ich muss aber sagen, mir gefällt das schwerere Gewicht von der Gun immer ein bisschen mehr. Also mir gefällt es mehr, wenn sie ein bisschen mehr Gewicht hat. Es fühlt sich dann immer gleich wertiger an, unabhängig von der Qualität. Also mehr Gewicht ist für mich in meinem Kopf immer höhere Wertigkeit, auch wenn das hier natürlich nicht stimmt. Aber es ist manchmal ist das so in meinem Kopf, deswegen finde ich das jetzt auch ganz angenehm. Und ich würde jetzt mal sagen, wir zerlegen die einfach mal ganz kurz und dann werdet ihr ganz schnell sehen, die Leute, die unter euch schon mal eine Iwata haben, dass das hier doch schon eigentlich eine recht freche Kopie ist irgendwo. Ich weiß nicht, wie das bei denen rechtlich ist, inwieweit die was verändern müssen oder nicht, aber die Bauteile sind eigentlich schon fast identisch. Die ganze Konstruktion vom Hebel bis zur Düse vorne und alles. Also da habt ihr ja quasi eine günstige nachgemachte Iwata, wenn wir mal ganz frech werden. Also ist mir jetzt so aufgefallen, ich habe mir davor noch keine Gedanken zu der Sparmax gemacht. Wie gesagt, ich habe sie mir auf Wunsch von euch jetzt einfach mal zukommen lassen von Airbrush4U und dann schauen wir uns die eben an. Hier unten eben das Griffstück und es hat eben alles relativ die gleichen Werkzeuge, wie man bei der Iwata es braucht und deswegen es ist ja gar nicht schlecht, sich mal an der Konkurrenz zu orientieren und ich meine, es ist nicht immer schlecht, wenn man sich halt vom Besten das so ein bisschen abguckt und ich glaube, Iwata ist halt einer mit der besten Airbrush-Hersteller, wenn ich das soweit im Überblick habe.
Und es muss ja nicht immer was Schlechtes bedeuten, aber es ist halt schon direkt aufgefallen. Fließbecher können wir natürlich nicht abmontieren, der ist fest. Aber ihr seht jetzt hier wieder auch hier eine winzig, winzig kleine Düse. Und bei ganz billigen Geräten, die orientieren sich ja alle an Iwatas. Also die ganz billigen Sets da für 20, 30, 50 Euro bei Amazon, die könnt ihr ja direkt in die Mülltonne schmeißen, weil da sind auch solche Gans drin, aber die sind so beschissen gemacht, dass in der Regel vorne die Düse bei leichter Stärke sofort abreißt. Also das Problem ist da extrem. Ist mir bei meinem allerersten Set, er hat mir auch so einen Scheiß gekauft, auch direkt passiert. Ich glaube, nach dem zweiten Benutzen habe ich die Düse vorne abgerissen, weil das einfach billig Scheiß war. Und hier hatte ich natürlich dann auch erstmal so mir gedacht, ja, hoffentlich ist es hier nicht auch so eine mangelhafte Qualität, aber ich muss sagen, dass jetzt die Qualität hier echt gut passt. Also für den Preis vor allem von den 60 Euro war ich schon recht überrascht, wenn ich ehrlich bin. Und auch die Düse und auch die generelle Formbarkeit und so, die ist eigentlich hier echt gar nicht schlecht gemacht. Jetzt hier mal so ein bisschen Vergleich der Iwata, man sieht halt schon, woher das Ganze rührt. Und wenn man sich dann mal die Düse und so anguckt und die Spitze, dann sieht man das auch. Hier habe ich kurz überlegt, ob ich die Nadel rausziehen soll, damit es nicht kaputt geht. Aber komm, ich bin risky und schraub's nachher einfach da drauf. Aber ihr seht, hier sieht es einfach gefühlt identisch aus. Von der Konstruktion her und auch der Abzugshebel und alles, das ist halt sehr, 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 sehr gleich. Und wollte ich euch einfach nur mal kurz zeigen. Aber wie gesagt, muss ja zwangsläufig nicht etwas Schlechtes sein. Und für mich ist halt nur die Frage, also die Qualität hat bis jetzt erstmal überzeugt. Und ich meine, für den Preis kann man auch, da habe ich jetzt ehrlich gesagt nicht so viel erwartet, sagen wir es mal so. Und für so eine Billigpistole, sag ich mal, oder günstigere Pistole, habe ich jetzt irgendwie nicht so den hohen Anspruch oder habe mir gedacht, es wird jetzt so extrem sein. Aber ich muss sagen, dass die Qualität hier deutlich besser ist, als ich das angenommen habe. Und dass die Pistole eigentlich ganz gut delivert, was hier das Ganze angeht. Und das hat mich positiv überrascht. Und auch hier die Düse, ich habe jetzt mit Absicht mal hier ein bisschen stärker probiert und so. Man zieht sie ja handfest an. Leute, bei so einer Düse, die müsst ihr nicht anziehen wie so ein Oschi, bis das Ding echt abreißt. Ihr könnt alle abreißen, aber einfach handfest anziehen und das Ding ist fertig. Da muss man nicht rumgewalten wie so ein Spasti und das abreißen. Aber hier habe ich mit Absicht jetzt ein kleines bisschen stärker gedrückt, nur um zu gucken, was mir gleich abfällt oder so, oder ob das halt auch was verträgt und hat ganz gut gepasst. Und deswegen war ich da jetzt eigentlich auch echt qualitativ mäßig irgendwie recht angetan. Ich werde die jetzt einfach mal öfters benutzen, um zu gucken, wie die ganze Airbrush-Pistole so auf lange Sicht abliefert. Ob die dann die Qualität halten kann oder ob dann schneller sich da Abnutzungserscheinungen zeigen etc. Das werde ich dann sehen. Aber so jetzt vom Ersteindruck macht sie auf jeden Fall einen guten Eindruck. Und für einen Anfänger ist das auf jeden Fall ein sehr brauchbares Gerät, würde ich mal behaupten. Und das kann man dann schon mal machen. Und dann schauen wir das schnell einfach mal wieder zusammen. Und ist halt die Frage, wie gut hebt sie dicht und wie lange. Und natürlich auch noch wichtig, wie ist das Spritzbild. Das sehen wir uns jetzt nachher dann noch an. Eine Düse und Nadel ist drin, das habe ich noch gar nicht gesagt, 0,35, ist aber für den Anfang auch nicht schlecht. Ich würde nicht gleich mit einer ganz kleinen Düse anfangen oder so, mit einer 0,15 oder 0,18. Haut ab, macht das nicht mit als Anfänger, sowieso nicht. Das hier ist ein Einsteigermodell und dann am Anfang kann man sich ruhig auch mit einem 0,4er oder mit der 0,35er könnt ihr locker arbeiten. Und das ist sogar teilweise einfach besser, weil ihr die besser kontrollieren könnt. Könnt ihr so eine Gang kontrollieren, als wenn ihr euch eine super feine kauft. Das ist super schwer zu kontrollieren. Und vor allem für den Anfang macht das gar keinen Sinn. Also wirklich, da schaut sie einfach, dass das wirklich passt. So, ihr habt ihn natürlich aufgenommen, so wie immer. Und natürlich ist dann erstmal die Kamera ausgegangen. Das war natürlich wieder klar. Ich habe jetzt hier einmal einen großen Sprühnebel getestet, um zu gucken, wie ist das Spritzbild auf der großen Fläche. Und es macht da wirklich einen sehr schönen Farbverlauf. Hat mich erstmal auch wieder, war ich erstmal wieder sehr positiv angetan, dass dann
der Farbnebel eigentlich echt sauber ist. Ich muss mir natürlich jetzt erstmal ein bisschen in die Gun ein bisschen eingrooven und noch ein bisschen gucken, aber große Flächen sind mit der echt super zu machen. Gibt eigentlich ein echt schön sauberes Spritzbild und ich mache jetzt hier einfach mal so ein bisschen die gröberen Sachen und dann sprühe ich mir jetzt gleich noch ein kleineres Fenster und in dem werden wir dann mal richtig fein arbeiten und mal gucken, wie die abliefert. Mal richtig, sagen wir es mal so, wir schauen mal, wie gut wir mit der kleinen arbeiten können. Ob da ganz kleine Punkte, Striche und sowas möglich ist oder nicht. Und dann würde ich sagen, machen wir das. Und ihr seht, auch da rechts die Dagger Strokes schon wunderschön, kein Ausfaden von Farbe in irgendeine Richtung oder so. Also sehr, sehr schön. Und dann schaut euch das mal an. Da war ich wirklich, wo ich mir gedacht habe, für so ein günstiges Gerät ist das schon sensationell, damit solche kleine Punkte machen zu können. Vor allem mit so einer großen Düse. War ich echt, muss ich sagen, fand ich jetzt schon richtig geil. Und bin echt mega positiv überrascht, was die Sparmax angeht. Also hätte ich nicht erwartet und schaut euch jetzt mal das an, wie feine, geile Linien. Also das hier wird richtig Porno. Und da war ich jetzt mir gedacht habe, mein lieber Scholli, also die Pistole kann deutlich mehr, als ich da wirklich gedacht habe. Und ich habe auch ehrlich gesagt eine deutlich schwächere Qualität generell erwartet für so ein günstigeres Modell, aber muss mich da echt, wobei die Aussage ist natürlich auch mit Vorsicht zu genießen, weil ich nicht weiß, wie sie auf lange Sicht abliefert, ob sie dann nach 1-2 Monaten dann irgendwie nicht mehr so geil läuft oder schon irgendwie nicht mehr so gut passt. Kann ich mir jetzt ehrlich gesagt nicht unbedingt vorstellen, aber werde ich auf jeden Fall für euch im Auge behalten und ich werde jetzt öfters mal die Sparmax und dann eben auch die Ultra für die ganzen Übungsblätter nehmen und mir die einfach in den Live-Sessions einfach benutzen und dann sehen wir ja, wie die auf lange Sicht abliefern. Und also, aber ich muss sagen, also feines Arbeiten ist mit der richtig gut zu machen. Also ich bin hier richtig baff und habe mich sehr gewundert und der Chaos Nips hat ja gesagt, dass er die ganz am Anfang hatte, oder nicht ganz am Anfang, aber die sich dann als nächstes geholt hat nach so einem richtigen Klump, wenn ich das noch richtig im Kopf hatte. Und der eben unter anderem gesagt hat, schau dir die mal an, die fand ich am Anfang eigentlich ganz geil. Er ist ja mittlerweile auch schon deutlich besser und hat sich auch deutlich hochwertigere Guns zugelegt, weil er auch viel macht etc. Und klar, irgendwann will man auch mehr und dann kann man sich auch mal schönere Sachen gönnen. Ist ja auch richtig so, bloß er gesagt, für den Anfang fand er die ganz geil und ich soll die doch mal vorstellen und das mache ich jetzt auch. Hat zwar ziemlich lange gedauert, aber hatte ich immer im Hinterkopf und deswegen schauen wir uns die einfach an und um jetzt einfach noch ein bisschen besseren Eindruck zu bekommen, werden wir nachher noch ein bisschen mit der an einem Bild rummalen, damit ich einfach sehe, wie das so im längeren Arbeitsprozess, wie das mit dem Tip-Dry aussieht und generell, ob dies jetzt nur am Anfang so die ersten paar Minuten gut läuft oder nicht. Also einfach mal mache ich so einen schönen Check-up mit der Pistole und schaue mir das dann einfach jetzt nachher nochmal ein bisschen an. Und das Ding ist halt, was ich immer für einen Anfänger ein bisschen schwieriger finde oder halt generell schwieriger ist für einen Anfänger, ist immer diese Schraubdüse. Da muss man sich halt wirklich behutsam mit umgehen und das Ding halt auch mit viel Liebe behandeln, weil sonst, wenn der das Gewinde abreißt, könnte die Pistole wegschmeißen. Ich glaube, das kleine Gewinde ausfriemeln wird noch richtig viel Arbeit. Und ja, ist immer, da finde ich Steckdüsen einfach vom Handling her einfach einfacher und stimmiger, gerade für den Anfängerbereich und bei der H&S Ultra und bei den ganzen anderen H&S Pistolen. Da sind halt überall Steckdüsen dran und das macht es einfacher. Und in dem Fall ist es, finde ich, die Schraubdüse immer so ein bisschen vom Bedienungsaspekt her, vom Reinigungsaspekt immer ein bisschen schlechter. Wobei ich sagen muss jetzt, dass die auch von der Haltbarkeit und so bis jetzt eigentlich auch gut funktionieren. Also bei meiner Iwata sowieso, bei der schaue ich mir das einfach mal an, wie da so die Düsenqualität ist nach ein paar Sessions mit der. Und genau, jetzt habe ich hier noch ein bisschen den Übungsskull über gehabt. Das war ein Testdruck mit der Intensität von der Stärke des Druckes und da habe ich noch ein bisschen das zu stark grau gemacht, deswegen ist das hier nochmal so ein bisschen zum Ausprobieren. Da habe ich gedacht, perfekt, dann nehme ich das doch hierfür und brush da jetzt einfach mal ein bisschen dran rum.
und schau mal, wie die sich so, sag ich mal, im normalen Arbeitsflow verhält. Und genau, das ist so der einzige Nachteil, den ich finde an der Sparmax jetzt, und dass man halt Fließbecher nicht wechseln kann. Aber gut, ich brauche eh keinen großen, aber für die anderen kann das auch nochmal ein Nachteil sein. Finde ich jetzt persönlich aber nicht so schlimm. Und ansonsten muss ich sagen, ist die in allen anderen Belangen eigentlich ehrlich gesagt bis jetzt sehr überzeugend, was die Qualität angeht, was das Handling angeht, was so das Haptische angeht. Also sie fühlt sich ehrlich gesagt ziemlich wertig und gut an. Und das hat mich doch alles sehr überzeugt, muss ich sagen. Hat mich überrascht. Ich habe eigentlich mit so einer Vollkatastrophe gerechnet. Mir dachte, das Ding fällt mir wahrscheinlich beim Auspacken schon auseinander oder so. Aber bin ich jetzt ehrlich gesagt echt baff. Die kann für euch absolut, also die kann ich euch als Anfänger, kann ich dir euch absolut empfehlen. Also wenn ihr da keine Probleme mit dieser Schraubdüse habt und eher so ein Gerät in der Richtung wie die Ivatas wollt, weil sie ist ja im Endeffekt wie eine Ivata aufgebaut, dann ist das eure Wahl. Wenn ihr aber natürlich eher in Richtung der H&S wollt und eher die Steckdüsen wollt, dann schaut euch auf jeden Fall lieber die Ultra an oder nehmt dann lieber die Ultra. Ich glaube, das ist dann eure bessere Wahl. Zu der Ultra kommt auch noch ein Video. Das werde ich jetzt dann ein paar Wochen mal noch raushauen. Dann habt ihr auch noch mal die Ultra als Vergleich zur Sparmax. Die ist, glaube ich, sind beide, glaube ich, preislich gleich. Kaum ein Unterschied. Wenn ich das jetzt richtig im Kopf habe, oder 10 € Unterschied oder so. Dann könnt ihr euch das mal angucken. Aber wie gesagt, ich war jetzt hier echt angetan. Und werde die jetzt einfach mal hart rannehmen und mal gucken, ob die dann immer noch so gut abgeht. Aber die größere Düse ist halt ein Vorteil, weil es einfach euch mehr Spielraum gibt zum Brushen. Das Tip-Dry ist nicht so hoch. Ihr habt einfach eine bessere Farbkontrolle. Wenn ihr eine super feine Düse nehmt und Nadel, dann werdet ihr damit nicht glücklich, vor allem nicht am Anfang. Das kann ich euch gleich erzählen. So, jetzt nehme ich euch nochmal so ein bisschen näher ran, um hier noch ein bisschen mal zu zeigen, wie die so ein bisschen abliefert. Und an dem Bild werde ich dann mit der H&S auch noch weiter, mit der Ultra auch noch ein bisschen drin rummalen. Dann haben wir hier auch noch mal so ein bisschen den Vergleich von der, ach komm, was ist heute los mit mir? Haben wir noch mal ein bisschen das Farbsprühbild, das wollte ich sagen. Haben wir noch mal ein bisschen den Sprühbildvergleich. Und dann können wir mal sehen, ob das sich arg unterscheidet oder nicht. Aber ich muss sagen, so das Sprühbild jetzt auf dem Testpapier, so wie hier, finde ich eigentlich völlig in Ordnung. Es weicht jetzt nicht irgendwie extrem von irgendwas ab oder so, sondern ist eigentlich für das Preis-Leistungs-Verhältnis absolut Bombe. Klar ist nachher eine Ivata oder eine CR Plus oder eine Infinity von H&S nochmal eine ganz andere Kategorie, ist aber auch nochmal ein ganz anderes Handlingsding. Muss man wirklich können und das sollte man auch wirklich gut beherrschen dann. Dann hat man mit solchen Guns kann man natürlich noch viel präziser arbeiten. Das ist natürlich auch klar. Aber ihr könnt auch mit der, wie ihr gesehen habt, sehr, sehr fein und sehr präzise arbeiten. Müsst aber halt eventuell ein paar Abstriche einfach in der Qualität machen vom Spritzbild dann, wenn es wirklich mal in den Profibereich geht. Aber so für den Anfang, hey, ist die wirklich gut. Kann ich also bis jetzt kann ich sagen, dass die echt gut abgeliefert hat. Und ich echt zufrieden bin und es macht jetzt auch gerade wieder Spaß hier. Bin ich wieder am Rumrödeln. Ich mache jetzt da mal so ein bisschen eine Stelle so ein bisschen hier, so ein bisschen quasi fertig und gucke einfach mal. Für mich natürlich immer wieder, mich wieder in eine noch neue Guns reinzugrooven, ist immer ein bisschen schwierig, weil jede Pistole hat eine andere Farbmenge, ein bisschen anderes Handling. Da muss ich natürlich auch gucken. Können mir natürlich hier auch schneller wieder Fehler passieren. Aber ich muss sagen, bei der Ivata sowie bei der Sparmax ist zum Vergleich zu den H&S kommt irgendwie mehr Luft raus. Also das hört sich blöd an, aber die Luftmenge wird da halt anders bewegt wie in der H&S und ich finde, das merkt man irgendwie und wenn man hier halt auch den Trigger zieht, dann kann man halt auch die Farbe in einem Satz durchschießen. Das funktioniert bei den H&S-Geräten nicht so gut, da ist das mit der Luft ein bisschen anders geregelt und hat sicher auch seine Vor- und Nachteile, aber mir gefällt ehrlich gesagt das von der Ivata besser und auch in dem Fall dann hier von der Sparmax, weil es sich irgendwie ein bisschen besser anfühlt. Und da muss ich sagen, bin ich echt angetan und wie gesagt, ich werde sie noch weiter
weiter für euch testen. Aber so als kleines Fazit kann man wirklich sagen, als Anfänger, wenn ihr, sag ich mal so, kauft euch wirklich keinen Billigscheiß und für 60 Euro oder für 50, je nachdem mit Versand und ohne und Pipapo, zwischen 50 und 60 Euro, ist das Gerät absolut gut. Also das ist absolut die Bombe, da macht ihr gar nichts falsch. Wenn euch das eben passt mit der Steckdüse und allem, ist die Qualität bis jetzt, soweit ich das sehen kann, vollkommen in Ordnung. Hier habt ihr keinen absoluten Billigkack, der irgendwie gleich auseinanderfällt. Also das könnt ihr wirklich guten Gewissens benutzen. Und klar, abschließend sagen kann ich das jetzt erst nach einer längeren Zeit, aber so jetzt vom Gesamteindruck, so was das bis jetzt angeht und mein Gefühl zu der Gun, muss ich sagen, ist es eigentlich echt gut. Da macht sie auf jeden Fall mal nichts falsch. Dann, wenn ihr euch nicht sicher seid mit den Pistolen oder mit dem Airbrushen generell, kauft euch lieber so ein Gerät oder die Ultra als Alternative. Die zeige ich euch ja dann auch noch und habt ihr 2 zur Auswahl und dann kann ich euch auch noch die Iwata Neo zeigen, dann habt ihr gleich noch eine 3. Auswahl. Und dann könnt ihr mal so ein bisschen für euch ermitteln, aber die sind alle preislich gleich und dann könnt ihr mal ungefähr schauen, was euch eher taugt und was nicht. Und dann habt ihr da verschiedene Alternativen, aber um das Ganze jetzt noch abschließend zu bewerten, also ich finde sie für einen Anfänger sehr gut und auch für einen Fortgeschrittenen, der vielleicht ein bisschen mehr Fläche machen will oder so, ist die auch völlig akzeptabel und ganz gut zu machen. Und hier stimmt eigentlich, wie gesagt, das Preis-Leistungs-Verhältnis absolut. Und bevor ihr euch eben Billigscheiß kauft euch lieber die Sparmax und dann habt ihr da ein ganz vernünftiges Gerät für den Anfang. Und dann hoffe ich, dass das soweit passt und dann sehen wir uns beim nächsten Video und noch viel Spaß mit meinen weiteren Videos.